In Italien hat die rechte Lega von Matteo Salvini bei der Europawahl ein Rekordergebnis eingefahren. Das Land ist deutlich nach rechts gerutscht. Die Lega wurde mit rund 33% die mit Abstand stärkste Partei in Italien, nach gerade einmal 6% bei der letzten Europawahl. Danke Italien, schrieb Salvini auf Facebook. Die europäische Landkarte hat sich verändert. Ich habe mit einigen europäischen Politikern schon gesprochen, Botschaften und Standpunkte ausgetauscht. Von Le Pen bis zu Orban, Nigel Farage und anderen, sogar neuen möglichen Verbündeten. Ich meine, die Gruppe, die die Lega schaffen und aufbauen wird, könnte auf 100 bis 150 Europaabgeordnete kommen. Das neue Gewicht will er auch gegenüber dem deutlich gezausten Koalitionspartner 5 Sterne nutzen, um sich den Koalitionsvertrag vorzunehmen und alle noch unerledigten Themen umzusetzen, sehr harte Maßnahmen zur Beschränkung der Einwanderung oder die Schnellzugstrecke von Italien nach Frankreich waren der Basis der Fünf-Sterne-Bewegung bisher kaum vermittelbar.